Ja, so, was hat dich gebracht, hä? Schaut schlecht aus. Oh, Zork. So, und Fräulein Filomena, die pennt aa noch. Moment, kumm schon. Is ja so. Im feinen Zwirn. Ich mein, als Abteilungsleiterin musst du e bissel was hermachen. Der is wieder wach. So, er räumt das weg, ja, das schaut net aus. Der Luke im Anzug. Ja, pass auf, die werden wir noch abschließen. Und dann werden wir eine Pause haben. Eine gepflegte. Wie schaut denn aus? Wer verzweifelt? Oh. Moment, komm schon. Er sollte vielleicht aa gehen. Und der Schlungsen noch. Pass auf, er ist schon unterwegs. Der Hauptkommissar. So, der Ludwig. Noch nicht ganz bei 10.000. So, die Chancen auf eine Beförderung sind gestiegen. Das ist gut. Bei der Partner werden für 7000. Ein wissenschaftliches Projekt. Schon wieder. Das machen wir. Machen wir. Der Schreibclub. Seine Schreibfähigkeiten. Braucht er nicht. Eine Grippespritze bekommen. Um Gottes Willen. Eine Bräunung aufsprühen lassen. Das könnte man kaufen gehen. Aber Partner kann's grad da unten werden. Laser-Rhythmus-Apparatunterricht. Wie schaut denn aus? Jetzt bis 15 Uhr. So, der Alois hat 480 verdient. Respekt. Und Brigitte 734. Jawohl. Langsam läuft die Sach. Oh, schau, sieh, fix und fertig. Sag mal, schimpft schon wieder. Und da haben wir wen, die da. Die alt wie, du, die da. Wobei, er schloft. Scheiß auf die Auszeit. So, der Kürbis is im Arsch. Wer war denn das? Die schimpft schon wieder. Leidenschaft von dir. Ja, warte mal, gestresst. Wenn die gestresst is, dann schicken mer's zum Wellness. Und die kriegt jetzt eine schwedische Massage. Für 250. Geht schon. Mit Wilhelmina prügeln. Die kann grad nix. Er pennt da hinten schon in Uniform. An Emmett einladen. Warte mal. Der Emmett. Den muss ich grad aus der Zukunft zurückholen. Fräulein Alvi, wie schaut denn aus? Argo. Luba. Das is e Frau. Ach so, das is e Typ. Hätt ich fast net erkennt. Otazafu Ubazazasnax Kojinmi. Widafa Trebna Javid. So, e bissel was einhauen da, gell? Rakas. Tuzi. Kudu Karaso Mubna Mino Mimpelnak. Banubadax Skazi. Rousy Bebs. Awa Tamu Harble Grubble Jelba Shaba Minzo Brizadine. Obula Chobi. Ambulas. So, sie kann sich gleich noch e Date ausmachen. Mit dem Quicknick. Da schön, sie fahrt mit dem Streifenwagen. Na, pass auf. Ein Date mit Nick. Am besten im Pool. Geht schon, oder? Wenn's regnet. Loss her, sie rennt ummi. So, er is aa do. Der Moaster. Ebaji. Arpindu. Gado. Bunab. Chipinibus. Rialiat. Ni. Rax. Sibnin. Nabupisamin. Ja, Mann. Hat e Probleme. Hätt er beim Angebot. Abakubi. Shirakini Apiki. Epa. Einen Betrug gestehen. Njela. Ubla. Oh! Susi. Wat is? Abarab. Kilashni. Shuma Nakuma. Die Leibspeise von Nick kochen. Wajnubo. Ilana. Uga. Good. Na gut, die Frau macht die ohne, schmust ab. Bixa, bixa. Aber verloben kann ich mich net, oder wie, mit dem? Bisher noch net. Mukana. Guapo. Krimla. Oh. Pass auf, bissel Geld schnorren. Geht immer. Kinakasikuri. Aha. Imalikuriti. Mwakini Oregadisik. Ebbenron, Sappen Rainbow. Nimbra. Ribi. Habobo. Chapinena. Zork. Varadu. Nakimano. So, pass auf. Geht noch net, gell? Dauert noch. Blöderweise. Oh. Das heißt, die Millionen müssen noch warten. Bitten einzuziehen. Jetzt aber. Aha. Da hol ich die Sieg. Dann kann's Chaos erst recht ausbrechen. Nibiwa. Wawujatsu. Ja, pass auf. Umziehen. Die wohnen am Sonnenhügelplatz 20. Wobei, die braucht net mitziehen. Ja gut, so mache mer's. Der Quick Nick, der zieht zu uns. Okay, Leute, jetzt haben wir 20.000 Simoleons gekriegt. Respekt. Is immer. Eine Verbrecherkarriere einschlagen. Jetzt wird wahrscheinlich daheim das Chaos ausbrechen, tät ich sagen. Wenn die daheim wohnt. Und das mit dem Alois. Ich mein, das is ein Tod vorprogrammiert. Pass auf, die Vita Alto, die Ex-Frau. Ebenfalls reich. Ajinka, Bibas, Zaba Squamish, Munaf, Zat. Ja, pass auf, Quick Nick. Was möcht denn der Typ da, hä? Schmeiß en aussi. Luala. Dabaj. Sepita. Ja, das bedeutet, wir müssen beim nächsten Mal dringend das Haus ausbauen. Damit jeder ein Bett hat. Ja, pass auf, sie fahrt einmal heim, gell? Balashu. Da kommt er her, Polizeiauto. Kennt er gar nicht. So, er fahrt fort, wo fahren die hin? Ja, pass auf, der ist Erwachsener. Wird in 14 Tagen zum Senior. Ja gut. Den kriegen wir schon unter die Erd. Die verfügbaren Jobs in der Wissenschaft. Gesetzeshüter. In der Politik. Der wollt doch Verbrecher werden. Wobei, wart einmal. Verdient denn der? 128 in der Stund. Ich glaub, das lassen wir lieber. Der Nick Alter ist mit alles Gschwendtner zusammengezogen. Ja, der wird sich freuen. So, sie hat jetzt Level 4 erreicht. Was kann denn die? Nicht viel. Wobei, bissel Geschicklichkeit. Aber ich tät mal sagen, jetzt machen wir eine Pause. Und beim nächsten Mal werden wir dann das Haus ein bissel um- und ausbauen. Bis dann und Servus.